Unser nächstes Video wurde nachts im Wald aufgenommen. Warum der Kameramann überhaupt dort ist unklar. Falls ihr es nicht gesehen habt, hier nochmal. An der Seite von einem Baum hängt eine Figur, die zwar Arme und Beine hat, aber trotzdem eher wie ein Insekt wirkt. Die Arme und Beine sind dünn und die Haut wirkt nicht menschlich. Als die Kamera nochmal an der Figur vorbeikommt, hat sie plötzlich einen anderen Gesichtsausdruck, der, falls diese Kreatur ein Mensch wäre, auf jeden Fall aggressiv oder so, als ob die Figur den Kameramann anschreien würde, aussieht. Was glaubt ihr? Skinwalker, Rake